Gemäß Artikel 145 verkündige ich im Namen und im Auftrage des Parlamentarischen Rates das Grundgesetz. Hi, hier ist Paul Brody mit meinem kleinen Beitrag zur Demokratie. Als Komponist und Klangkünstler, ich habe viel darüber nachgedacht, wie kann ich meine Gefühle über Demokratie ausdrücken. Ich würde gerne euch über 2 Lieblingsprojekte erzählen. Ein war für das Grundgesetzjahr für WDR Radio. Ich bin monatelang rumgelaufen mit dem Grundgesetz in meinem Rucksack. Aber nicht nur auf Deutsch, auf Chinesisch, auf Polnisch, auf Ukrainisch, auf Russisch, auf Türkisch und so weiter. Und als ich Leute kennengelernt habe aus diesen verschiedenen Ländern, habe ich gesagt, hey, kann ich dich aufnehmen, das Grundgesetz auf Serbisch zu sprechen, auf Chinesisch, mit dieser Vielfalt von Sprachen, die alle die ersten 5 Artikel des Grundgesetzes gelesen haben, habe ich das als Basis benutzt, um zu komponieren. Und das würde ich sehr gern für euch vorspielen. Artikel 1. Die Würde des Menschen ist unantastbar. Die Würde des Menschen. Human dignity shall be inviolate. Dostojanstvo čovjeka je neprikosnoveno. La dignité de l'être humain est indéniable. İnsanın onur ve hasiyeti sie zu Acht zu schützen ist Verpflichtung aller staatlichen Gewalt. Respetarla y protegerla es obligación de todo Artikel 3 Absatz 2 Männer und Frauen sind gleichberechtigt. Männer und Frauen sind gleichberechtigt. Männer und Frauen sind gleichberechtigt. Der Staat fördert die tatsächliche Durchsetzung der Gleichberechtigung von Frauen und Männern und wirkt auf die Beseitigung bestehender Nachteile. Und wirkt auf die Beseitigung bestehender Nachteile hin. Artikel 3. Artikel 3 Absatz 1. Alle Menschen sind vor dem Gesetz gleich. Mein Name ist Patrick Day aus Ghana. Auf Papier steht so, ist richtig, aber nicht persönlich, weil du schwarz bist. Du musst erklären zu die Personen oder die Polizei, dass du weißt, dass alle Menschen sind vor dem Gesetz gleich. Artikel 4. Artikel 4 Absatz 1 die Freiheit des Glaubens, des Gewissens und die Freiheit des religiösen und weltanschaulichen Bekenntnisses sind unverletzlich. Absatz 2 die ungestörte Religionsausübung wird gewährleistet. Und 3 niemand darf gegen sein Gewissen zum Kriegsdienst mit der Waffe gezwungen werden. Das Nähere regelt ein Bundesgesetz. Ich bin Ulrike Offen. Mein Name ist Norbert Bolz, ich bin Medienwissenschaftler, Universitätsprofessor an der Technischen Universität Berlin. Und natürlich ist der Artikel 5 des Grundgesetzes für mich besonders wichtig und ich lese ihn gerne noch einmal vor. Artikel 5 des Grundgesetzes. Jeder hat das Recht, seine Meinung in Wort, Schrift und Bild frei zu äußern und zu verbreiten und sich aus allgemein zugänglichen Quellen ungehindert zu unterrichten. Die Pressefreiheit und die Freiheit der Berichterstattung durch Rundfunk und Film werden gewährleistet. Eine Zensur findet nicht statt. Diese Rechte finden ihre Schranken in den Vorschriften der allgemeinen Gesetze, den gesetzlichen Bestimmungen zum Schutze der Jugend und in dem Recht der persönlichen Ehre. Kunst und Wissenschaft, Forschung und Lehre sind frei. Die Freiheit der Lehre entbindet nicht von der Treue zur Verfassung. Die zweite Lieblingsprojekt war mit dem Theaterregisseur Kevin Bartz für die Oldenburgische Symphonieorchester und Stadttheater. Kevin Bartz interessiert sich auch wie ich für Sprachmelodien und er arbeitet sehr viel mit Archivmaterial. Der Kevin Bartz hat Aufnahmen von den parlamentarischen Debatten genommen
und die zusammengefasst von den letzten 5 Jahren in eine Art Theaterstück, eine Art Narrativ, eine Art Sprechoper. Der Kevin Barth kann das sehr gut erzählen und ich würde gern zum Schluss die 2 Trailers von dem Projekt für euch spielen. Vielen Dank für das Zuhören und ein besonderer vielen Dank an Greg Weckwerth für diese Idee und für die Einladung, mit euch zu sprechen. Wir werden sie jagen und wir werden uns unser Land und unser Volk zurückholen. Ich kann Ihnen sagen, Burkas, Kopftuchmädchen und alimentierte Messermänner und sonstige Taugenichtse werden unseren Wohlstand, das Wirtschaftswachstum und vor allem den Sozialstaat Hass macht hässlich. nicht sichern. Schauen Sie in den Spiegel. Schauen Sie in den Spiegel, dann sehen Sie, was diese Republik in den 20ern und 30ern Ich finde, es ist Zeit, dass die Demokraten in diesem Lande sich gegen diese Art der rhetorischen Aufrüstung, die am Ende zu einer Enthemmung führt, deren Resultat Gewalttaten auf den Straßen ist. Aber die Meinungsfreiheit kennt Grenzen. Es ist Zeit, dass die Demokratie sich gegen diese Leute wehrt. Und die beginnen da, wo gehetzt wird, da, wo Hass verbreitet wird. Die beginnen da, wo die Würde anderer Menschen verletzt wird. Ich fand das sehr gut bei euch beiden. Es hat jetzt sofort eine andere Direktheit, es hat ein ganz anderes mich angehen, auch im Ton. Also der Grundmodus muss ja immer wieder sein, man wird attackiert als Regierung, aber man lässt das so an sich so abperlen. Alle diese Risiken stehen eben nicht im Haushalt. Für sie wird keine Vorsorge getroffen. Damit wollen wir uns nicht zufrieden geben. Die demokratische Symphonie ist der Versuch, die aktuelle Legislaturperiode des Deutschen Bundestages als dokumentarisches Musiktheater erfahrbar zu machen und das Ganze in 70 Minuten. In der Vorarbeit zu diesem Projekt haben wir, ich glaube, es sind 80 bis 90 Stunden Bundestagsdebatten durchrecherchiert, durchgeschaut in ganzer Länge und haben uns damit beschäftigt, weniger was wird debattiert und vielmehr wie wird debattiert. Burkas, Kopftuchmädchen und alimentierte Messermänner und sonstige Taugenichtse werden unseren Wohlstand, das Wirtschaftswachstum und vor allem den Sozialstand nicht sichern. Es ist Zeit, dass die Demokratie sich gegen diese Leute wehrt. Paul Brody macht jetzt Folgendes. Der nimmt diese Tonaufnahmen und transkribiert die Sprachmelodie der Redner für ein Instrument. Also er nimmt wirklich alle Tonsprünge, die Melodie, die Rhythmik der Sprache und fängt an, auf der Basis an zu komponieren. Die Musik funktioniert viel mehr als Vergrößerungsglas, als Lupe auf die Emotionalität, auf die Rhetorik der Originalredner. Herr Gauland, die Menge von Vogelschiss ist ein Misthaufen, nur auf den gehören Sie in der deutschen Geschichte. Die Abgeordneten des Deutschen Bundestages sind unsere Protagonisten auf der Bühne und Komponisten sind die deutschen Wähler, die vor 4 Jahren, 2017, diesen Bundestag in dieser Zusammensetzung so gewählt haben. Und wie das jetzt klingt, sei das Kreuzchen, was man vor 4 Jahren gemacht hat, das kann man praktisch in der Demokratischen Symphonie erleben und hören. Ist das Neue jetzt an der Koalition, dass man nicht mal mehr so tut, als ob die ökologische Zukunft des Landes irgendwie wichtig ist? Ich habe die große Hoffnung, dass man Bundestag auf eine interessante, aufrüttelnde, aber auch spannende Art und Weise an einem Abend erleben kann. Herr Präsident, liebe Kolleginnen und Kollegen, guten Morgen. Die ständige Grenzüberschreitung und dann heuchlerisch so zu tun, als ob man damit nichts zu tun hat, das zeigt, die Maske der Bürgerlichkeit ist bei Ihnen gefallen. Ihre überall geförderte und geforderte Vielfalt und Diversität sind dabei, unsere Kultur zu perforieren, zu zersetzen, zu überlagern. Es wurde einmal Zeit, dass Fridays for Future auf die Bedeutung des ungebremsten
rasanten Bevölkerungswachstums für die Klimaerwärmung hinweisen. Die Klimakrise wartet doch nicht. Sie ist doch längst hier angekommen. In diesem Dürresommer hat es doch jeder selbst erleben können. Schauen wir auf das, was real draußen im Land passiert. Und da ist der Ausbau der Windkraft an Land im Vergleich zu vor 2 Jahren ungefähr auf ein Zehntel eingebrochen. Wir haben keine neuen Altlasten für die nächsten Generationen geschaffen. Aber das scheint ja für die Grünen eine besonders schlechte Nachricht zu sein. Wir müssen es unbedingt schaffen, die dritte Welle der Pandemie, in der wir uns gerade befinden, zu bremsen und umzukehren. Dennoch, daran kann es keinen Zweifel geben, war die Idee der sogenannten Osterruhe ein Fehler.